sun, looking up for #1. California, here we come, right back where we started from. Well, hustlers, grab your guns, your shadow weighs a ton, driving down the 101. California, here we come, right back where we started from. California. On the stereo, listen as we go, nothing's gonna stop me now. Einerseits ist die Hektik, die man spürt in der Stadt, etwas Berauschendes, aber es tut mich nicht belasten. Also die Ruhe, die ich hier oben habe, möchte ich mitnehmen ins Rennen. Mit der Gewissheit, dass ich gut vorbereitet bin und jetzt im Prinzip in den paar Tagen, wo das Rennen wird starten, kann ich in aller Ruhe dran gehen. Andrea, kannst du mir viel Wasser bereit machen? Merci. Okay. Für sich optimal auf das Rennen vorzubereiten, ist der Andreas Bösch schon eine Woche vor dem Furnace Creek nach Kalifornien gereist. Wir sind auf der ersten Spitze oben hier. Vom Summit hier. Hey, das ist geil. In den ersten Tagen hat sich vor allem der Jetlag und die grosse Hitze noch etwas hemmend auf die Leistung ausgewirkt. Wunderschön! Ich muss unheimlich aufpassen, dass man nicht allzu geil fährt. Und die Hitze eben schon ein bisschen täuscht hier. Jetzt geht's gut, super. Währenddem sich der Andreas Bösch schon mal an die klimatischen Bedingungen in Kalifornien hergetastet hat, ist auch sein Team zum Zug gekommen. Sie haben auf den ersten Meilen der Rennstrecke schon mal testen, ob sie ihren Schützling am richtigen Ort durchlotsen können. Auf der gesamten 508 Meilen langen Route von Valencia durch die Mojave-Wüste und das Death Valley nach 29 Palms wird der Fahrer nämlich vom Team navigiert. Ohne grössere Zwischenhalte sind insgesamt 16.500 Höhenmeter zu bewältigen. Nur im Death Valley wird auf minus 86 Meter sogar der tiefste Punkt der USA durchquert. Klar, dass für so ein Abenteuer durch das kalifornische Niemandsland das Begleitfahrzeug voll bepackt wird mit Flüssigkeit und Fressalien für Fahrer und Team. Fein. Das war der Andrea, die grusigen Dinge, die ist sie dann morgen. Blue Fox war das Totem vom einzigen Schweizer am Rennen, Andreas Bösch. Am Furnace Creek gibt es nämlich keine Nummern, sondern sogenannte Totems. Der Name Blue Fox muss das Team auch an allen 8 Kontrollposten vom Rennen melden. Die letzten Vorbereitungen mit dem Team und das Pre-Race-Meeting im Startort Valencia sind am letzten Tag vor dem Furnace Creek auf dem Programm gestanden. Dort haben sich alle 130 Teilnehmer zusammen mit ihren Teams vorgestellt. California, California. Am nächsten Morgen haben sich dann alle Teilnehmer mit dem Blue Fox aus der Schweiz parat gemacht, die 508 Meilen am schnellsten zurückzulegen. Der Endo hat jetzt dies gemacht, er ist trainiert, er ist betreut, er hat das rausgeholt, was er rausholen kann und muss jetzt fahren. Und ich denke, von hier an entscheidet natürlich auch das Team zu einem grossen Mass für einen Erfolg. Es muss funktionieren, wir dürfen uns nicht verfahren, wir müssen gut navigieren, das Zeug parat machen und konzentriert sein. Also im Rennen selber ist das Team enorm wichtig, voran sicher der Endo mehr. Dass ich gut sein kann, braucht es mein Team und ich allein komme nicht über die 820 Kilometer. Also brauche ich ja all meine Leute hier. Ja. Und denke, wir haben uns gut organisiert und sie wissen genau, um was es geht. Trotz ihrer ersten Teilnahme am Furnace Creek hat sich der erfahrene Ausdauersportler hohe Ziele gesetzt. Ein Podestplatz und, wenn es die Wetterbedingungen zulassen, ein neuer Streckenrekord. Der ist mit 28 Stunden und 9 Minuten 1996 aufgestellt worden.
Schon nach 5 Rennstunden aber hat sich deutlich abgezeichnet, dass ja dieses Jahr diese Marke nicht wird unterboten werden. Weil dort, wo die Mojave-Wüste ihre unverkennbaren Spuren hinterlässt, haben die Fahrer zwar angenehme 30 Grad erwartet, dafür haben sie mit anderen Umständen zu kämpfen gehabt. Eine Gegenwind die ganze Zeit. Los geht's. Ende in ca. 5 bis 10 Minuten gibt es wieder Verpflegung. Ich stehe zuerst und sammle die Flaschen auf, nachher kommt Anja und gibt ihr zu trinken und nachher kommt Andrea und gibt ihr zu Andrew. Im 30-Minuten-Rhythmus wird Andreas Bösch von seinem Team fliegend verpflegt. Während der gesamten Rennzeit muss er in flüssiger Form rund 16'000 Kalorien zu sich nehmen. Je nach Temperatur wird zusätzlich pro Stunde 0,7 bis 1,2 Liter kohlenhydrathaltiges Wasser getrunken. Es ist gut, er hat etwa 700 ml pro Stunde jetzt getrunken. Da sind wir gut drin, das Wetter kommt uns recht entgegen. Es ist nicht so extrem heiß. Ich denke, das wird gut werden. Der Gegenwind ist jetzt eindeutig zu stark geworden. Für die Kühlung am Anfang gut, jetzt viel zu viel. Sicherlich sind jetzt die ersten Reserven an Kohlenhydrat ausgeschöpft und er sagt, er hat leere Schläuche. Zudem kommt jetzt die Steigung und noch weitere Steigungen, die kommen. Also ich denke, die nächsten 3-4 Stunden werden ganz hart sein. Und so ist es dann auch gekommen. Während der Umstellung auf einen Fettstoffwechsel hat der Andreas Bösch die erste grosse Krise müssen überwinden. Als 9. platziert ist aber zumindest sein Abstand zur Spitze nicht grösser geworden. Ja, es geht nur rauf hier. Wahnsinn! Immer nur rauf. Am Abend um 6 Uhr gönnt sich der Andreas Bösch nach 11 Stunden im Sattel eine erste kurze Pause. Oh. Die anderen haben einen Knall. Trotz Krise ist für ihn der Tag nach Plan verlaufen. Nach einem verhaltenen Start soll es in der Nacht im Death Valley weiter Richtung Spitze gehen. Schau mal da Berge. Vom Sonnenuntergang bis es wieder hell wird, muss jetzt das Begleitfahrzeug immer dicht hinter dem Andreas Bösch fahren. Die Konzentration ist schon da, aber Schiss habe ich gleich. So oder so, weil irgendwie... Ja, das denkt nur, dass er irgendwie plötzlich, ich weiss doch nicht, umgeht oder ich weiss doch nicht. Aber ich schaue. Wir haben viel Glück. Nicht nur mit Glück, sondern mit viel taktischem Gespür überholt der Blue Fox aus der Schweiz vom 9. Platz aus einen Fahrer nach dem anderen. Die Augen sind nach vorne gerichtet, dort, wo die Lichter vom Spitzenfahrer am Horizont verschwinden. Vor dem Andi wartet aber noch die grösste und eine der kräfteraubendsten Steigungen, die es in dieser Nacht zu bewältigen gibt. Der Towns Pass auf 1600 Meter über Meer.
Langsamkeit, hä? Ist es schlecht geworden mit dem Endschild? Ja gut, jetzt kann ich nichts machen. Vielleicht kannst du den Berg ab noch ein bisschen auf Ja, ja, jetzt sind wir wieder. Pro Cola haben wir 100 Kalorien, also das ist gut. Du hast da gleich noch etwas. Ja, das ist schon gut. Auf dem höchsten Punkt vom 820 km langen Furnace Creek steigt der Andi Bösch ein zweites Mal für einen kurzen Moment vom Sattel. Von dort aus gibt es eine 25 km lange Abfahrt ins Death Valley. Dort wird es nicht wie erwartet immer kälter, sondern die Temperaturen steigen bis auf 27 Grad. Inzwischen ist der Berner 15 Stunden und 410 km unterwegs. Die 4. Time Station Furnace Creek passiert er als 4. rund eine halbe Stunde hinter dem Spitzenfahrer. Wo ist die Time Station? Hier. Bis auf den zweiten Platz hinter dem Amerikaner Ostrich schafft sich der Schweizer führen. Am Shoshone-Pass muss der Blue Fox aber leiden wie nie vorher im Rennen. Das linke Knie tut mir ein bisschen weh. Meniskus ist ein bisschen gereizt. Zu den grossen Schmerzen kommt die Müdigkeit und die Kälte dazu. Eine Top-Platzierung scheint um 3 Uhr morgens in der Dunkelheit zu verschwinden. Rennen tut im Moment rechts catchen mit dem Knie. Es ist auch einfach ein Belastung, ein Triggerpunkt, der ihm wehtut. Es ist nicht ganz auszuschließen, dass vielleicht der Meniskus ein bisschen entzündet ist. Die Meniskuszeichen sind zwar negativ, also ich habe das Gefühl, er kann gut weiterfahren. Der Andreas Bösch fährt weiter, kämpft aber mit dem Sekundenschlaf und dem Knie, der bei jeder Pedalumdrehung schmerzt. Mit dem neuen Tag und den ersten Sonnenstrahlen kann er aber neue Energie tanken. Von 45 Minuten Rückstand kommt der Blue Fox zwischenzeitlich bis auf 17 Minuten an Ostrich her. Das Wunder kann der Berner aber nicht mehr schaffen. Nach 31 Stunden und 14 Minuten fährt der Kalifornier Ostrich als erstes 29 Palms ein. Nur 28 Minuten später beendet der Andreas Bösch als sensationeller Zweiter sein erstes Furnace Creek und holt die beste Klassierung, die je ein Schweizer bei diesem Rennen erreicht hat. Eine Zeit lang ist sogar ein Siegerluft gelegen. Eine Zeit lang, ja, wo ich pro Stunde 7 Minuten gut gemacht auf ihn. Aber nachher musste ich noch einen Wasserlinienstopp machen. Und jetzt habe ich gewusst, dass es wahrscheinlich nicht mehr lange ausser, dass er noch Probleme hat. Aber ich mag ihm so gönnen und ich denke, wir haben das Ziel wirklich völlig erreicht. Ich bin total zufrieden. Ich bin tief beeindruckt von der Leistung von Andreas. Er hat selber eigentlich im Voraus nicht gedacht, dass er so gut durchkommt mit all dem Gegenwind und all diesen Leistungen, die er erbringen musste. Am meisten Angst hat mir eigentlich zuerst mal das Knie gemacht, nachher sein schönes Hingern, wo ihm massiv wehgetan hat und wund war. Und nicht zuletzt bei diesen grossen Hitzen jetzt doch am Schluss hatte ich Angst vor Hitzekrämpfen, Sonnenstich, Hitzekollaps. Das konnte er alles verhindern und hat sich eigentlich ins Ziel gerettet mit einer tollen Zeit. Nicht nur die Teamleute von Andreas Bösch seiner Leistung überrascht, sondern auch die Einheimischen.
The Blue Fox did an incredible race. Der Blue Fox hat wirklich ein unglaubliches Rennen gefahren. Das erste Mal als Rookie gerade Zweiter zu werden, ist sehr beeindruckend. Außerdem hat er sich als kompletter Fahrer ausgezeichnet. Gegen Schluss ist er sogar noch schneller geworden und das ist das zweite Erstaunliche. Andere Fahrer werden gegen Schluss immer langsamer und schleppen sich noch knapp ins Ziel. Nicht aber der Blue Fox. Maybe the last 100 kilometers they have no energy and they sort of coast in, but not the Blue Fox. He was a tough cookie. Erwartungen haben darf man eigentlich sowieso nie. Das ist immer sehr gefährlich. Aber wenn man gleich von Erwartungen reden würde ich sagen, der hat es eigentlich übertroffen, die Organisation und auch die ganzen Leute, die dort mitgemacht haben. Ich habe nie so viele Leute mitgemacht, es haben sehr gute Leute mitgemacht. Und das hat wirklich auch einen Ansporn und eine Motivation, dort durchzugehen. Und die anderen Sachen, was das Körperliche und Mentale angeht, ich bin eigentlich überrascht, dass ich das Tempo bis zum Schluss durchhalten konnte. Offenbar einer der wenigen oder sogar einer der einzigen, der das Tempo durchgehalten hat, dem dann einfach auch noch aufholen auf den ersten. Das zeigt, dass ich richtig trainiert habe. 31 Stunden kommen dir nicht vor wie 31 Stunden. Und 800 Kilometer fahren, das ist nicht wie in 800 Kilometer gefahren, es ist wie eine Zeit, dass es zeitlos wäre. Und ich hatte nie eine Phase, dass es irgendwie langweilig wäre oder so, sondern es ist schon manchmal in sich hineingehen. Also, du bist einfach im Jetzt. Du bist einfach da und du machst nicht Gedanken, was war und was kommt, sondern du bist im Jetzt. Du bist immer irgendwie beschäftigt mit dem Trinken oder mit dem Essen, mit der Crew in der Nacht, dass du das Licht hast und so. Und ich musste mich nicht ablenken, dass ich mir irgendwie Zeug überlegt habe. Das ist nicht von alleine gekommen. Es ist so ein bisschen wie eine Art wie eine Meditation fast. Es ist ziemlich leer, aber eine gute Lehre, eine entspannende Lehre.